Was bleibt, wenn deine Arme nach unzähligen Heben tonnenschwer wiegen? Wenn Strategie im Chaos mündet. Wenn Steine bersten. Wenn Mauern erzittern. Wenn Überzeugungen zerstört werden. Was bleibt, wenn es Feuer und Eisen regnet? Wenn der Rauch so dicht ist, dass Schreie darin wiederhallen. Wenn all deine Mitstreiter einer nach dem anderen fallen. Wenn der Boden mit Blut getränkt ist. Was bleibt, wenn alles verloren zu sein scheint? Was bleibt, außer der Ehre? Was bleibt, was bleibt, was bleibt, was bleibt. Was bleibt, was bleibt, was bleibt.